Ja, schönen guten Morgen. Herzlich willkommen bei der Light in Building auf dem Gira Messestand. Mein Name ist Andreas Wohle und ich bin der zuständige Produktmanager für die Elektromechanik. Ja, wie Sie wissen, haben wir letztes Jahr die neue Steckdosengeneration erfolgreich in den Markt eingeführt und gesetzt dem Motto, alle Basics up-to-date halten, stelle ich Ihnen heute die neue Schaltergeneration vor. Neue Schaltergeneration heißt, wir haben alle Schalter bis 16 Ampere neu entwickelt. Das sind alle VIP-Schalter, das sind alle Tastschalter, das sind alle VIP-Taster. Und im Übrigen ist Gira derzeit der einzige Hersteller in unserer Branche, der neben den klassischen VIP-Schalter auch einen Tastschalter im Sortiment hat. Vorteil beim Tastschalter ist natürlich die gleichmäßige Wippenstellung. Gerade in einer Mehrfachkombination habe ich immer das gleiche Bild letztendlich an der Wand. Gut, kommen wir mal zu den Features der neuen Schaltergeneration. Was wir natürlich gemacht haben in beiden Entwicklungen, Schalter und Steckdose, dass wir viele Sachen miteinander synchronisiert haben. Letztendlich, wenn es um die Befestigung mittels Krallenmontage geht, haben wir hier erstmal einen robusten Schraubenkopfantrieb, der sich letztendlich mit einer Schnellbefestigung, 3,5 Umdrehungen letztendlich pro Krallenbefestigung befestigen lässt, genauso wie bei der Steckdose. Wir haben patentierte, umgekehrte Schlüssellochprofile, das heißt, wenn ich meine Mauerwerkdose verkehrt rum oder schlecht installiert habe, dann kann ich dann letztendlich anstatt die zwei oberen, die zwei seitlichen Geräteschrauben benutzen. Wir haben Ausgleichshilfen, damit ich auch mal mit einem Schraubendreher untereinander die Kombination letztendlich gerade ziehen kann. Und was wir natürlich neu haben, wir haben unsere Beleuchtungselemente standardmäßig jetzt in LEDs und diese sind jetzt auch von vorne wechselbar. Ja, und je nachdem, was ich für einen Schalter habe, kann ich mal aus einer Kontrollschaltung durch 180 Grad drehen eine beleuchtete Variante draus machen. Ja, also alles standardmäßig. Und das haben wir natürlich nicht nur an 230 Volt, das haben wir auch in Kleinspannung, letztendlich von 12 bis 30 Volt und in den Farben Orange, Rot und Weiß. Ja, was haben wir noch? Unsere neue Schaltergeneration hat eingehauste Krallen mit der Krallengarage. Ist doch ganz klar. Dann haben wir gut zugängliche, leicht betätigbare und ergonomische Lösehebel. Wir haben eine geringe Sockeleinbautiefe, also gemessen vom Tragring bis zum Sockelunterteil sind es 23 mm. Wer darüber hinaus die Krallengarage bzw. die Krallen nicht hat oder haben möchte, besteht die Möglichkeit über eine Variante, die wir im Sortiment haben, ohne Krallengarage auf letztendlich 23 mm Einbautiefe zu gehen. Und für den vereinfachten Einbau in die Unterputzdose ist es neu bei uns in der Schalterwelt, dass wir die Anschlüsse jetzt von hinten haben. Also alles letztendlich lässt sich zusammen mit der schmaleren Sockel, mit dem schmaleren Sockel, mit dem flacheren Sockel und mit der rückseitigen Leitereinführung lässt sich das Gerät noch viel einfacher in die Unterputzdose installieren. Der Schalter ist letztendlich dafür ausgelegt, dass sowohl starres als auch flexibles Leitergut installiert werden kann. Der Sockel ist aus bruchfestem Thermoplastmaterial, also weg vom Duro hin zum Thermo. Und unser Tragring unter dem Motto Gutes weiterhin letztendlich entwickelt und im Sortiment haben wir weiterhin aus verzinktem Stahlblech und ist somit korrosionsbeständiger. Ja, und Herzstück unserer Entwicklung ist die schwimmend gelagerte Schaltwippe, die dafür sorgt, dass der Schalter auch in der Mehrfachkombination, wenn er unsauber installiert wird, immer ein umlaufendes, gleichmäßiges Spaltmaß hat. Ja, also die ist schwimmend gelagert und zusammen, ich sag mal, mit dem neuen Schaltwinkel, wir haben den Schaltwinkel von 6 auf 4 Grad in etwa reduziert, ist das Gesamtwerk natürlich ein neues Maß an Qualität, Präzision und Werteanmutung. Und gerade bei großflächigen Wippen, wie hier zum Beispiel sichtbar beim neuen Flächenschalter,
ist dieser neue Schaltwinkel und mit dieser Präzision umlaufender Spaltmaß deutlich sichtbar. Gut. Ein wichtiger Aspekt bei der Entwicklung war auch die Vereinheitlichung der Wippengeometrie. Wie Ihnen bekannt, haben wir heute letztendlich zwei unterschiedliche Wippen, einmal für den Wippschalter, Wipptaster und einmal für den Tastschalter. Das war ebenfalls Gegenstand der Entwicklung oder letztendlich Gegenstand der Entwicklung, dass wir zukünftig nur noch eine Wippe für alle drei Schalterarmen haben. Hat natürlich auf der einen Seite letztendlich einen Vorteil, dass der Tastschalter vom Funktionsumfang unmittelbar davon betroffen und viel mehr Funktionsumfang hat. Auf der anderen Seite natürlich auch für den Großhandel und für den Installateur die Lagerbereinigung finden kann. Unter dem Motto immer die richtige Wippe dabei, können wir mit den neuen Schalter, mit allen drei neuen Schaltern und einer Wippe zukünftig unseren Markt bedienen. Ja, hier nochmal zusammengefasst ein Auszug von unseren neuen Schaltern, in der Mitte der mit der Beleuchtung. Was wir natürlich gemacht haben in dem Zuge, dass wir ein neues Schalterlabyrinth haben. Wir mussten unser komplettes Unterputzsortiment und Aufputzsortiment erneuern. Das heißt, wir haben unsere System 55-Funktion komplett überarbeitet, nicht nur hinsichtlich der Wippenaufnahme, sondern auch zum Beispiel Vereinheitlichung der LEDs. Wir haben ein komplett neues Symbolikbild, ne, also neuere Pfeile, neue Symboliken letztendlich untergebracht. Das haben wir nicht nur im System 55, das haben wir natürlich auch für den neuen Flächenschalter gemacht. Das haben wir für unser TX44 gemacht, aber auch unser WGAP-System. Ja, auch hier die 3x3-Linse jetzt zu sehen und AP Trocken. Ja, und erhältlich ist unsere neue Schaltergeneration ab 5.8. diesen Jahres. Haben Sie Fragen an mich? Andreas, hört man mich? Ja. Tatsächlich. Erstmal vielen Dank für den tollen Vortrag. Danke. So, wir haben ein paar Fragen im Vorfeld schon bekommen, die würde ich ganz gerne einmal stellen wollen. Ja. Die erste Frage, die uns erreicht hat, ist, wie lange ist die alte Schaltergeneration noch lieferbar, also die aktuelle quasi? Also letztendlich, weil es beim Großhandel ja so ist, dass nicht zwei Schalterserien gelagert werden können, ist es dann tatsächlich so, wenn der neue Schalter im August geliefert wird, wird spätestens im September der alte oder der aktuelle Schalter noch lieferbar sein und dann ist aber auch Feierabend. Dann noch eine weitere Frage. Vorsichtig noch, wir haben natürlich noch Ersatzteilbedarf, egal ob das Wippen sind, egal ob das noch, ich sage jetzt mal, Beleuchtungselemente der alten Generation sind. Die halten wir uns natürlich vor, die werden weiterhin geliefert für den Ersatzteilbedarf, aber alles so, ich sage mal 99% des restlichen Sortiments wird dann letztendlich bis September geliefert. Perfekt, habe ich verstanden. Gut. Eine andere Frage, ich meine, du hast sie gerade schon beantwortet, ich lese einfach trotzdem noch mal vor. Sind bei der Entwicklung der neuen Schaltergeneration auch neben dem klassischen 10 Ampere Schaltern auch 16 Ampere Varianten für hohe Schaltlasten berücksichtigt worden? Ja, wir haben also für die Hauptabsatzläufer haben wir separate 16 Ampere Schalter im Sortiment mit aufgenommen. Ne? Also neben den typischen 10 Ampere Schalter haben wir da noch einen 16 Ampere Schalter. Das ist natürlich nicht die ganze Schalterwelt, aber zumindest die 4 wichtigsten haben wir da letztendlich mit berücksichtigt. Wunderbar. Eine Frage habe ich noch. Ja? Sind die neuen Schalter kompatibel mit allen bereits im Markt bestehenden Abdeckrahmen? Abdeckrahmen ja, also letztendlich, das ist so, aber wie gerade schon gesagt, haben wir unsere neue Schaltergeneration auf ein neues Labyrinth aufgesetzt. Da sind natürlich die Abdeckungen zu den Altgeräten inkompatibel, aber letztendlich alles, was unser System 55, alles, was unser Flächenschalter TX44, WGAP und AP Trocken angeht, sind wir natürlich kompatibel zu dem Programm selber. Prima, habe ich verstanden. Ich schaue mich noch mal kurz um. Gibt es hier noch Fragen zum neuen Schaltergeneration? Wenn nicht, auch online kann im Nachgang jederzeit natürlich gerne nochmal die Fragen gestellt werden und dann beantworten wir die natürlich ganz gerne. Gerne. Andreas, vielen, vielen Dank Ich für den danke Ihnen. Vortrag. Dankeschön.